Volkana! Volkana! Ist das jetzt fertig hier? Hammer! War doch schön, ne? Sag mal, hast du jetzt deinen Preis gekriegt? Danke schön an alle von euch. Hast du deinen Preis gekriegt? Wollten noch was singen. Ja, dann auf die Bühne. Gar kein Problem. Ich auch nicht. Jetzt ist die Bühne frei. Wir abschieben uns bitte an uns nochmal. Wer jetzt noch was singen möchte? Egal ob das Dente ist oder irgendein andere. Geh mal runter. Ich möchte meinen Preis haben. Was? Ich möchte mein Floß haben in der Wüste. Meine Steine, bitte! Was gibt's beim Volker? Nein, danke! Geh mal! Geh mal! Ich verhunger! Ich verhunger! Weiter! Hör mal, hör mal! Volker, ich hab Hunger! Fang doch mal von vorne an. Wo ist der Volker? Ich hab also ganz verschüchtert. Jetzt habt ihr sie verscheucht. Ihr seid alle schuld. Was?